Es geht weiter, stets heiter. Auch heute wieder zurück bei The Legend of Zelda Tears of the Kingdom mit bereits der Folge 100. Wir sind hier im Deku-Bau angelangt, nachdem wir in den letzten Folgen und dann auch Schloss Hyrule gemacht haben. Und eigentlich jetzt zur Folge 100 ja auch das Master-Schwert holen wollen. Was auch heute noch das Ziel ist. Aber ich dachte mir halt irgendwie so storytechnisch, könnte es sein, dass das Deku-Baum, der Deku-Baum besser gesagt, dafür noch notwendig wäre. Eigentlich. Weil wir auch sonst irgendwie gar keine Quest hatten, von wegen, ja, finden das Master-Schwert und so. Andererseits haben wir auch keine Quest von wegen, ja, finden den Deku-Baum, befreien den Deku-Baum. Ich habe nur immer wieder so Anzeichen darauf, dass, ja, von Macronus zum Beispiel, was er gesagt hat, hey, dem Deku-Baum geht es nicht gut, im Wald ist irgendwas los. In der einen Erinnerung von Zelda haben wir gesehen, von wegen, aha, ja, gut, Deku-Baum. Wir haben mal mit dem gequatscht, offenbar zu Beginn des Abenteuers, oder vor Beginn des Abenteuers besser gesagt. Weil seine Abenteuererinnerung da noch irgendwie fehlt. Und ja, deswegen sind wir hier und haben gesehen, dass es den Crocs nicht so gut geht. Die sind alle stumm. Der Deku-Baum hat Aua, hat er selber gesagt, oh mein Magen ist irgendwie scheinbar halbtot, hat überall Miasma hier rumliegen. Ganz übel. Wir kamen auch nur über den Untergrund hier rein, sonst keine Chance. Wir haben hier eine Kochstelle und ganz ehrlich, da unten ist ein Abgrund. Voller Miasma. Ich habe keine Ahnung, ob ich da unten dann direkt irgendwie in eine Miasma-Pfütze reinkomme, nicht mehr wegkomme davon. Deswegen will ich mir etwas Miasma-Medizin brutzeln. Wir haben hier eine Kochstelle. Entschuldigung, Deku-Baum, es kann ein bisschen heiß werden. So. Und dafür habe ich mir auch mal ein paar Rezepte rausgesucht, was so gut funktionieren würde. Also, man nehme unter anderem, ganz kurz mal gucken, nach Typ. Ja, mein Typ ist gefragt, haben wir überhaupt genug von denen? Ich suche Sonnenfleckchen. Die sollen dafür gut sein. Sonnenfleckchen, oh ja, haben wir ein paar. Okay, 2 Stück davon. Dann einmal Edelwild und einmal ein Hyrule-Pilz. Ja, ist doch auch cool. Wir beginnen mal Folge 100 mit einer Kochausgabe. Soul-Dampffleisch, halb vom Miasma fallende Herzen. Okay, nicht schlecht. Dann habe ich hier noch was, und zwar Soul-Dampffleisch. Da brauchen wir 2-mal Wild, 3-mal Sonnenfleckchen. Oh, plus 9 sogar, alter Schwede. Okay, dann, was gibt's denn noch? Soul-Fleisch-Reisbällchen. Die werden gemacht aus Hyrule-Reis. Na, wo ist er? Einmal Reis, kein Fleiß, oder Reis, ist ja egal. Hyrule-Reis, aber gar kein? Ich hab Hyrule-Gras, zählt das auch? Wo ist der Reis hin? Ah, hier. Dann ein Stückchen Milch. Und einmal Sonnenfleckchen. Mit dem Glas rein ist natürlich ganz wichtig. Soul-Milch-Gemüse-Risotto. Das ist irgendwie falsch, aber ich sehe gerade auch, dass das Rezept hier gar nicht stimmt. Aber als Soul-Fleisch-Reisbällchen und Soul-Milch-Gemüse-Risotto steht dasselbe bei mir gerade. Ah, stimmt, das Milchrisotto müssen wir sowieso machen, wa? Fällt mir gerade auf. Also mussten wir mal machen, besser gesagt. Okay, ja, guck mal. Wir haben sonst die ganzen Kraftdinger, hä? Vielleicht mal noch ein Abwehr, können gerade noch brutzeln, wenn wir schon dabei sind. Die ganzen Pizzen, wo sind jetzt die Soul-Dinger? Ah, hier oben. Ein plus 9? Das ist schon cool. Das ist halt so, ja, kann man machen. Ja, warte mal, wenn die Soul-Fleisch-Reisbällchen ist die Rede. Also gut, dann, ich meine, ganz doof bin ich ja auch nicht. Dann nehme ich einfach mal so. So und noch ein Sonnenfleckchen. Also einfach die Milch halt weg. Soulfleisch, Reisbällchen. Macht irgendwie auch Sinn, wa? So, ob es natürlich noch mehr gibt, ich nehme es schwer an. Also mehr so Miasma-Dinge, die man dafür machen kann.
Ich finde das eigentlich ganz cool, vor allem das mit dem Soul-Dampffleisch noch ganz cool. Ich glaube sogar das günstigere Rezept davon, sprich, ich meine, wir haben hier plus 9, plus 6, aber ich glaube das plus 9 hat er mit normalem Ding gemacht, oder? Das muss man ganz kurz gucken. Es gab ein Rezept gerade, wofür ich Edelwild brauchte und gemerkt habe, ist irgendwie Quatsch. An der Anzahl an Sonnenflecken natürlich, ja. Genau, Soul-Dampffleisch. Okay, ich glaube, das müsste reichen fürs Erste. Dann hätte ich gern noch etwas für die Abwehr. Schau jetzt so die Abwehrkräfte. Ich meine, Actimel aktiviert die Abwehrkräfte, wer kennt es nicht? Was machen wir? Machen wir natürlich das Getränk, also so, ja, einfach mal um die Abwehr zu stärken und die Herzen zu fühlen, wäre cool. Aber ich habe irgendwie kein richtiges Kleingetier dafür. Das wären so Dinger. Eine Fiedkröte, aber ich will eigentlich ein neutrales Tier haben. Am besten das haben wir halt nicht, ne? Kann man gucken, was so passiert. Ob es eine dubiose Matsche gibt oder... Ja, dubiose Matsche. Gut, es war auch keine Monsterzutat, muss man zugeben. Also bin ich eigentlich selber schuld. Hätte eine Monsterzutat dafür nehmen müssen. Dann würde es so klappen, wenn ich einfach nur sage, hey, gib mir Rüstling. Ja, dann kann ich natürlich einfach neutrales Pilzgericht machen. Genau sowas in der Art. Okay, wir haben 2 Abwehrdinger. Machen jetzt noch einen dritten. Sicher ist sicher. Dann würde ich sagen, gehen wir runter. Speichern wäre ganz nett. So. Die ersten Dinge müssen wir erst zu uns nehmen, sobald es wirklich runter geht. Wir haben zwar irgendwie noch die eigenen Miasma-Dinger. Wo sind die? Hier. Im Finsterklumpen. Vielleicht eine Resistenz gegen Miasma. Das Problem ist halt aber auch dafür da irgendwie Monster-Kleingetier. Und wie wir es gerade gesehen haben, ich meine, sowas funktioniert nicht. Ich muss schon irgendwie sowas nehmen. Das sind irgendwelche Libellen, Kröten oder Echsen. Naja, wollen wir das? Am Schluss aber wieder irgendwie einen falschen Effekt drauf. Das ist irgendwie auch nicht schön. Aber Kleingetier müssten Krabben ja eigentlich auch gehen. Was ja, ist auch Kleingetier. Fische gehen irgendwie nicht lustigerweise. Doch, aber das haben wir nie richtig gemacht. Aber wir haben ja auch neutrale Fische. Es gibt ja auch den Hyrule-Barsch. Maxi Lachs, Maxi Barsch, natürlich auch noch cool. Aber scheiß drauf. Wir gehen runter, Freunde. Und ich habe das Gefühl, uns warten unten entweder ein neuer Boss. Geht's hier komplett runter, oder was? Oh, schön, es wird dunkel. Oder... So, was könnte ja noch sein? Vielleicht Miasma-Hände? Das ist ja Phantomgun, wäre auch hier. Hä? Jetzt schon da oder was? Oh, servus Freunde. Ist er da schon hier? Das ist eigentlich ein Scherz, dass ihr hier seid, hä?
Hm? Sogar fragen, wann kommt die mal? Das war klar, so kommt. Hallo Ganondorf! Phantom-Ganon besser gesagt. Na, wie geht's, wie steht's? Ah ja, der quatscht schon wieder. Hm? Oh, geh plötzlich. Bin selber ganz überrascht. Ich habe plötzlich kontern. Also bei ihm. Hä? Du bist schwächer, hä? Kann das sein? Und ich habe schon so gut auf dich eingestimmt. Ups. Ja, schlag nur zu, ich habe genug Schilde, also gar kein Thema. Aua. Das hat ein bisschen weh. Entschuldigung, jetzt war er ganz kurz abgelenkt. Hä? Die war jetzt ein bisschen verwirrend. Warte mal. Ich bin gerade ein bisschen zu konstruiert wegen dieser Anzeige. Hä? Ich kann echt nicht mehr gerade. Hm. Was machen wir? Du nicht. Er hat zum Teil ein bisschen eine seltsame Reaktionszeit. Naja. Rengar, der Schild zerbricht gleich. Ja, ich habe noch genug und ich brauche eh Platz für einen Hylia Schild. Viel hält er eigentlich nicht aus, weil ich meine, das Schwert ist nicht unbedingt das stärkste Schwert. Sag mal, habe ich irgendwie einen Schaden auf dem Schwert plötzlich drauf? Ah ne, muss ich wieder laden. Ah, hier mache ich immer denselben Fehler, weil ich auch so unkonzentriert bin gerade. Okay, Moment. Mehr Konzentration, Freunde. Danke, Mann, dass du dieses Ding besiegt hast. Der Deku-Baum war halt schon im Wald der Crocs auf dich. Watcher, Watcher.
Okay, ich habe mir jetzt zum Teil ein bisschen doof angestellt, muss man jetzt auch zugeben, aber eigentlich ist das Vieh relativ easy Platz zu machen. Ich bin vor allem überrascht, dass es eigentlich so schwach ist, weil unsere Waffen, ich meine, das Schwert, das waren jetzt 33er Waffen, die waren jetzt nicht so stark im Allgemeinen. Der Bogen ist Dämonenkönigs, den kennen wir ja schon. Wir haben eigentlich einen zu Hause. Ich kann natürlich einen trotzdem mitnehmen. Achso, ihr wollt den Schattenbogen noch ja, eigentlich ablegen, wa? Ein Gardebogen. Die nehme ich jetzt trotzdem mit, weil sie stärker sind. Dafür lege ich einen von denen hier ab. Weil wir so viele davon haben. Deshalb, je stärker wir sind, desto stärker wird der Bogen. Das ist eigentlich schon cool. Das Miasma-Schwert, das Ding. Habe ich eigentlich sogar zu Hause noch eins rumliegen von dem? Weiß gar nicht jetzt mehr. Na, egal. So, Freunde. Dekobaum erledigt. Hochfliegen. Ne, es ist, glaube ich, besser, wenn ich auf teleportiere. Aber nicht hier. Sondern, warte mal. Ich will den ganz kurz löschen. So, und zwar hier. Also weiß nicht, das war jetzt irgendwie ein normaler Phantomgun. Es gab keine spezielle Cutscene oder sowas mit ihm. Keine, ja, irgendwie von wegen, dass irgendwie, ja, er so vorgestellt hätte. Das war jetzt irgendwie ein bisschen, leicht ein bisschen enttäuschend. Maronus, du bist zurück. Wir haben uns lange nicht mehr gesehen. Ach, kaum ist der Wald wieder cool, gehst du nach Hause, wa? Ist unser Spähpass nicht mehr gut genug? Mhm. Ja schon, aber das wird nicht funktionieren. So viel habe ich nicht. So viel habe ich nicht. So viel habe ich nicht. Maronus, seine Preise sind zu hoch. Großer Dekobau. Wo ist er überhaupt? Ah, da. Großer Dekobaum, so erhöre mich. Keine Ahnung, was er eigentlich sagen will. Aber wo gehe ich jetzt hier eigentlich hoch? Das ist eh falsch, ich wollte eigentlich darüber. Sorry, Kumpel, ich bin nur gerade am Abchecken, wie es dir geht und so. Deswegen muss ich ein bisschen befummeln. Nicht persönlich nehmen. Wie geht's, Alter? Hm? Wer ist dort? Verzeih mir, ich hatte wohl gerade einen bösen Traum. Bist du es, der diese schändliche Macht zurückgeschlagen hat, die sich in mir eingenistet hatte? Du hast mir einen großen Dienst erwiesen, denn nur durch dich habe ich mein Bewusstsein zurückerlangt. Ich danke dir. Du, wir haben uns lange nicht gesehen. Ist es dir wohl ergangen? Das letzte Mal sahen wir uns, wann war es? Ach ja, als mit der Hohepriesterin zu mir kam, um das Masterschwert zu holen. Ich grüße euch, hohe Priesterin von Hyrule und Link, Träger des Masterschwertes. Seine Klinge hat ihre Kraft vollständig zurückerlangt. Zieh es heraus, Link, wie du es einst tatest. Wir danken euch von Herzen, Dekobaum. Ihr braucht mir nicht zu danken. Ich habe keinen Beitrag dazu geleistet. Es heilt sich ganz von selbst, auch wenn es noch so schwer beschädigt ist. Es braucht nur etwas Zeit. Dann bleibt keine Schramme zurück. Es vermag sogar noch mehr. Seine Macht vergrößert sich noch, wenn es von einer geheiligten Kraft durchflossen wird. Und je stärker jene Kraft ist, desto stärker wird das Schwert. Diese Klinge soll einst von Göttinnenhand erschaffen worden sein. So erklärt sich dieses Wunder. Das heißt, es kann noch stärker werden? Das Masterschwert.
habe gerade richtige Gänsehaut, Freunde. Weil es eine schöne Referenz natürlich an Skyward Sword. Weil von Götten Hand erschaffen ist soweit alles korrekt. Das war das Schwert der Göttin. Also sprich eben das Schwert von der Göttin Hylia. Wir haben es damals den Flammen von den Göttinnen Nairu, Dinu, Vaora gestärkt und zum jetzigen Zustand gebracht. Und dass es sich verändern, verbessern kann, das wissen wir aus A Link to the Past, A Link Between Worlds, Twilight Princess und so weiter. Und, wobei viele Spiele gab es nicht mehr, aber das waren, ich sage jetzt mal sicher, ein paar der Hauptspiele. Sag mir, was mit dem Master-Schwert geschehen? Ich dachte eigentlich ursprünglich, wir bräuchten das Master-Schwert, um ihn zu heilen. Das wäre eigentlich cool gewesen, ne? Das Master-Schwert wie in Twilight Princess. Damals mit der Dunkelheit quasi, der Finsternis. Und hier kann sie halt das Miasma zurückschlagen. Wie? Du weißt selbst nicht, was das Master-Schwert ist. Aber Link, bist du doof? Ich habe die Geoglyphen doch gesehen. Sag jetzt. Alter. Ein Held mag er sein, tapferes Herz mag er haben. Aber ganz helle ist er auch nicht, hä? Ich verstehe. Doch wiss, das Maserschwert wurde nicht zerstört. Nein, ich kann seine Präsenz noch immer spüren. Was? Er markiert mir das? Es ist hier. Das ist cool. Hoch oben im Himmel. Dort spüre ich ganz deutlich die Präsenz des Master-Schwerts. Übrigens eine neue Stimme, war? Also eine andere als bei Breath of the Wild. Das war ein bisschen verwirrend. Weil ich fand die Stimme aus Breath of the Wild eigentlich relativ cool. Aber gut, ist ja egal. Doch was ist das? Es scheint zu bewegen. Es wird nicht einfach sein, diesen Ort zu erreichen, aber du musst es versuchen. Das Master-Schwert wartet ganz gewiss dort auf dich. Das verlorene Heldenschwert. Ach, jetzt haben wir endlich mal eine Quest dazu. Was das zu bedeuten? Ach, ganz ehrlich, wir wissen doch, was zu bedeuten. Genauso wenig verstehe ich die Quest hier. Die Suche nach Zelda müsste eigentlich auch schon abgeschlossen sein. Egal. Wir haben jetzt ein Tagebuch, aber auch die Sequention. Die Macht des Maserschwerts, genau. Perfekt. Ist genauso, wie ich mir es gedacht habe. Jetzt fehlen hier noch Erinnerungen, dass... Ich glaube, das werden die von Mineru sein. Weil von wem sonst? Oder es sind irgendwie sonstige Erinnerungen von Zelda, die aber nicht solche Erinnerungen sind. Naja. Übrigens, ich habe erwähnt, dass es hier im Wald noch Schreine gibt. Ich würde gerne diese Schreine erst einmal einfach aufsuchen und aktivieren. Und dann vielleicht in künftigen Folgen, dass wir dann die Schreine machen. Unter anderem auch sonst natürlich den Wald machen. Das wäre irgendwie ganz nett. Zu den Verboten. Kommt trotzdem rein. Oder? Ja genau, das ist genau daneben, den ich schon mal gemeint habe. Sag mal. Wie frech. Was ist denn hier mit dem Wald los? Digga, du musst die dringend mal aufräumen, ne? Und da ist auch der Schrein. Du, du, du. Och nein, das ist so ein Schrein. Oh, eine Schreinquest. Schleich, Glöckchen, Schleich, la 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 la. Ah, sowas hier habe ich schon gar keinen Bock mehr, die Schreine zu aktivieren. Sorry. In Dagobah gibt es bestimmt noch ein paar Dinge zu tun. Bringe den Kristall da. Und geh mir nicht auf den Sack, Mann. Ja, ist ja gut. Das war's dazu. Ist noch irgendwie das Symbol. Muss noch da sein, wa? Das ist gar nicht mehr. Egal. Wir haben hier und da noch 2 Schreine. Was sagt die Zeit? Das müsste eigentlich noch klappen. Dann würde ich gerne noch ganz kurz nach Hause gehen. Also unser Haus quasi. Um noch ein paar Waffen abzulegen. Und dann. Einmal zu pennen und dann holen wir das Master-Schwert. Ich will es sehen. Ja, überall haben wir Quests.
Was ist denn das hier? Etwas Besonderes. Kann man sagen, dass man den Wald verlässt und in seinen Mund steigt? Okay, das ist irgendwie praktisch und irgendwie ein bisschen gruselig. Erinnert mich ein bisschen an Once Upon a Time. Die Serie, nicht den Film. Na. Das war klar. Das ist ein bisschen spezifischer vorgehen. Zum Teil muss man auf den richtigen Weg einfach nur finden. Zum Teil aber auch nicht. Von oben nach unten sinken und dann direkt zum Schrein selber. Hä? Mein Gott, ich meine, ich habe den ganzen Wald befreit und so hat doch alles schön hier gemacht und jetzt werde ich hier wieder verarscht. Okay, komm, ist was dann. Ja, machen wir das ein anderes Mal, Freunde. Ist kein Problem. Die Zeit rennen wir gar nicht weg. Wir können die Schreine immer wieder ein bisschen machen. Ganz klar. Aber trotzdem gerne in der nächsten Folge dann erstmal einen Deku-Baumwald Schrägstrich soweit mal abschließen. Das war schon ganz schön. Und dann war eben die Frage, machen wir noch die Quest mit den Stellen, oder die Episode besser gesagt. Dann mache ich lieber erstmal das Zora-Reich. Oder kombiniere ich es? Eine Kombi aber gesagt, der wäre ganz cool. Oder eine Option zumindest. So, ich bin zurück. Hier haben wir natürlich, ist das scheiß Miasma-Schwert. Ist bereits ein Platz belegt. Dann haben wir hier noch den Bogen. Den würde ich jetzt diesmal gerne mitnehmen. Das ist der Schattenbogen, der ist ja quasi ein Unikat. Der kommt hier hin. Eigentlich so ähnlich wie hier der Adlerbogen, ne? Wobei beim Adlerbogen muss er zugeben, ja klar, es ist eine Waffe im Recken, damit eigentlich etwas Besonderes, aber andererseits ist jetzt keine Legendary Weapon. Nicht so wie zum Beispiel der Schattenbogen oder andere, gut, der Bogen eigentlich auch nicht. Das heißt, wir können eigentlich jetzt wieder auch neu produzieren. Ich glaube zumindest. Klar sind trotzdem hier, nur sicherheitshalber. Das heißt, wir haben jetzt die Dinger dabei, auch den Bogen, den Sonanium-Bogen. So, schwerttechnisch. Schilde ist ja eh bald kaputt. Das Miasma-Schwert ist das gleiche wie hier. Was wir verkaufen können? Weiß noch, Pallstab. Was mache ich überhaupt? Ganz ehrlich, ich muss ja sowieso. Also. So mitnehmen, aber dann hier. Nein. Falsch. Ich will das Wasserschwert holen, deswegen muss ich natürlich schon so ablegen. So. Den kann ich auch mal noch fusionieren. Hä? Mit irgendwas, aber später. Miasma-Schwert, ja. Ich muss es verkaufen. Mach mal einen Tag pennen, weil ich würde gerne wissen, ob der Drache, also in dem Sinne Zelda, eine bestimmte Route folgt. Da hinten ist jetzt also.
Na, sehen tue ich sie noch nicht. Könnt eigentlich bei Gelegenheit aber wieder mal unser anderes Outfit anziehen. Das Reckengewand. Dem Rest erklären, dass ein Weiß gehalten ist, bin ich noch ein bisschen auf Kriegspfad. Das gefällt mir noch nicht so sehr, muss ich zugeben. So. Ich will einfach mal gucken, ob ich das Teil auch verkaufen kann. Man kann keine Waffen verkaufen. Warum? Ja, Dinge verkaufen muss dann auch nicht sein. Okay. Hey Leute, ich habe eine coole Waffe für euch. Viel Spaß. Also, auf zu Zelda. Wo ist eigentlich gerade aktuell? Fliegt die Richtung Spähposten? Wäre ganz praktisch. Ich könnte auch mit dem Gleiter da hoch, also sprich mit unserem Hoverboard, besser gesagt. Aber irgendwie mit der Batterie und so, dafür müssen wir vielleicht ganz kurz unsere Dinge ein bisschen maximieren. Unsere Batterieanzeige, sprich die Energiesphären, vor allem die großen, noch ein bisschen duplizieren. Ist sie da oben? Ja, ein Vogel. Ich hab doch einen Vogel, ich Vogel. Menschen müssen da hinten sein, wa? Da kommt sie angeflogen. Aber po, ich brauche von ihr sowieso noch eine Schuppe. Weil ich ja unser Reckengewand noch upgraden will. Das ist sowieso so krank. Das Teil von Zelda für brauche. Das wird eng. Obwohl, nee. Ja, weil ich gleite, ja, ich fliege ja nicht. Also im Idealfall müsste ich eigentlich ein bisschen warten, wa? Das heißt irgendwie, keine Ahnung, dass man morgens um 8 fliegt, auf spät. Da fliegt es wieder tiefer als früher, wa? Mal abgesehen davon. Du bist aber Zelda, Jo. Ich finde es cool, dass mit der Quest beim Dekuban, dass du so einen Tracker plötzlich hast. Oh, ich spüre das Maserschwert. Zelda, fliegen wir ein bisschen schneller, mir geht die Ausdauer flöten. Aber boah, ich weiß gar nicht, was wir überhaupt brauchen, um das Schwert rauszuziehen. Bei Breath of the Wild waren es, glaube ich, 9 Herzen. Ne, 13 waren es, glaube ich, aber 13 Herzen haben wir ja. Aber irgendwie ein bisschen seltsam, wenn es wieder Herzen sein müssten. Junge, brauchst du lange, junge Dame. Alte Dame, besser gesagt. Jung bist du nicht mehr. Entschuldigung, aber das ist leider so. Das andere, was ich noch habe, ein bisschen mehr machen sollen. Egal. Ich ziehe, glaube ich, mein Aeroset an, weil er ein bisschen navigieren kann im Sturzflug. So. Hey Zelda, was geht ab? Alter Schwede. Huch. Weißdrachenstein. Das zeige ich einfach so rum. Du hättest gerne Schuppe, Zelda, wenn es geht. Also die eine deiner Schuppen entbehren, du hast so viele.
Weißdrachenstein. Ich weiß noch nicht, ob er die Dinge auch brauche für das Reckengewand auf der höchsten Stufe dann. Alter, ist die groß. Die ganze Strecke lade ich jetzt aber nicht ab. Ich weiß noch nicht, gibt es mir auch eine Schuppe oder muss ich dafür abschießen? Ich finde das irgendwie brutal. Auch noch irgendwie, keine Ahnung. So ihre Krallen irgendwie auch noch abschießen sollen, noch eben Krallen dafür brauche, die Zähne auch. Ich bin irgendwie so scheiße dabei, weil ich auf ihrem Rücken einfach rumtrample. Tut mir leid, ich kann nichts dafür, das Spiel zwickt mich. Freunde. Ein legendärer Moment. Zelda? Alles cool bei dir? Zelda. Schade. Jetzt sind wir schon mal bei ihr sind. Ich will mal ganz kurz was testen. Ich habe irgendwie gehört, das soll funktionieren. Ich wollte gerade bei ihr abspeichern. Komm, da muss nicht sein. Ich bin ja relativ schnell fix bei ihr. Ich habe mal irgendwie was gehört, wenn man auf den Weißdrachen drauf ist, soll man irgendwie was mit Kälteschutz und Hitzeschutz anziehen. Kein Plan, warum. Und angeblich aber warten. Passiert ja viel. Hä? Kein Plan. Ich dachte mir schon, dass es irgendwie gar nicht sein kann, dass irgendwie ein Prank ist oder sowas in der Art. So, ist auch egal, Freunde. Wir haben eine Mission. Das Master-Schwert. Kommt zurück zu Daddy. Ich hoffe, ich kann es auch rausziehen. Ah! Zelda, ganz ruhig. Ganz ruhig, ganz ruhig. Oh, ich brauche Ausdauer dafür, keine Her... Oh, scheiße. Da reichen 2 Balken. Zelda, ich bin's doch. Ich weiß, eine Seele ist ja angeblich weg, aber trotzdem. Bitte reiche Ausdauer? Nee, oder? Ausdauer, bitte! Was ist jetzt los?
Link. Link. Das Masterschwert. Dein Schwert. Die einzige Klinge, die den Dämonenkönig besiegen kann. Einmal unterlag es seiner schrecklichen Kraft. Doch ein langer Schlaf wird all seine Wunden heilen. Und diesmal wird es nicht zerspringen. Die Kraft, die ich ihm einhauche, wird es stärken. Du bist unsere letzte Hoffnung. Bitte. Möge dieses Schwert dich in deiner Zeit wiederfinden. Das Masterschwert. Das legendäre heilige Bandschwert aus dem Körper des Weißdrachen zurückerlangt. Über Äonen geheilt und gestärkt besitzt es nun die Macht, den Dämonenkönig zu bezwingen. Ganondorf. Ja, und Zelda haut einfach ab. Mann, ihr braucht Zelda. Wieso? Klingelt's hier? Okay. Mann, Zelda braucht noch ein paar Schuppen von dir. Komm doch wieder zurück. Zeldas Wunsch. Den Weg zu ihm finden möge. Und damit auch die Erinnerung. Trotzdem fehlen noch ein paar. Also, wenn ich jetzt sehe, 3 Stück war. 11, 14, 16. Ja, 3 Stück fehlen noch. Das Masterschwert, das... Moment. Legendäre heilige Bandschwert. Habe ich jetzt einen Slot mehr? Und sind da... Wieso hat das Teil keine Angriffspower? Hä? Masterschwert, wie stark bist du? Was ich krass finde, ist, man sieht immer noch die Stelle, wo es damals zersprungen ist. Hä? Krass. Da fliegt sie. Niemand, sie wird nicht mehr getrackt auf der Karte, wa? Das ist natürlich jetzt Kacke. Seht ihr, ich baue eine Schuppe von dir. So ein dämlicher Anmachspruch. Ich brauche noch viel mehr von ihr. Warte mal, ich bin jetzt da für die Ralala. Ich gehe jetzt trotzdem von da aus. Okay, das war knapp. Also offenbar brauchen wir wirklich... Keine Ahnung, brauchen wir wirklich genau 2 Ausdauerringe, da ist das egal. Also im Sinne von, wenn das Spiel sagt, okay, du hast es bis zu mir geschafft, dann kannst du einfach rausziehen. Und es wird auf deine komplette Ausdauer verbrauchen. Also mit einer jetzt auch gereicht, oder mit 3 genauso. Es spielt keine Rolle, wie viele du hast. Da brauchst du genau 2. So, stimmt, warte mal, ich kann ja Dinger verschießen, wa? Ganz vergessen. So. Dann ganz kurz hoch, ich muss gucken, wo Zelda plötzlich ist. Und so keine Möglichkeit mehr, sie zu tracken, war. Das ist jetzt ein bisschen ungünstig. Wo ist denn... Nee, hä? Wo ist das Ding? Ist oben mir, hä?
Egal. Oder ist das Ding, was komplett runtergefallen ist? Ich bin ein bisschen verwirrt. Ich gucke gerade nach Zelda. Hätte ich die Schuppe vorher abschießen müssen? Nee, das kann nicht sein. Ich glaube eher, dass es jetzt einfach halt ja, Orte gibt, wo sie halt regelmäßig auftaucht. Das können wir noch gut, durchaus vorstellen. Dass so halt die nötigen Waffen kommen. Ja gut, nächstes Problem ist, ich habe keine Ahnung, wie stark mein Masterschwert ist. Es steht kein Wert dabei. Aber ansonsten, Freunde, wir sind wieder da. Oh yeah. Gut, den wartet jetzt noch ein bisschen. Das da geht sowieso gerade zu Bruch. Ah, da vorne haben wir ein paar Opfer. Sehr gut. Das sind sogar rote, krass. Freunde. Ihr seid tot! Okay, Anschlag weg sind die. Ich habe keine Ahnung, wie stark ist mein Schwert? Und abgesehen davon, warte mal, kann das sein jetzt eigentlich auch? Moment. Es wird mega hässlich aussehen, ich mach's trotzdem mal. Ach, guck mal, nein, jetzt habe ich auf dem Masterschwert so seltsame Glyphen drauf, wa? Damit ich quasi sehe, okay, ich habe diese Kraft da drauf. Ah, hier, Masterschwert plus Silberner Bockblindhorn. Huch, wie sieht das aus? Was sind das für Symbole? Ja, wie groß ist die Ursprungskraft von Ding? Aber keine Ahnung. Oftmals mal das einmal rausziehe, sehe ich kurz, welches Material da was ich irgendwie draufgepackt habe. Das ist noch cool. Und nachher kämen wir mit dem fusionierten Schwert, wa? Das Teil auch irgendwie auch wieder zerbrechen kann? Vermutlich schon. Also zerbrechen im Sinne von, dass die Kraft das Maßstab verlässt, denn ich zerbrechen eigentlich im Sinne. Und dann dauert es halt eine Zeit lang, dann kann ich es ganz normal verwenden. Hallo Freunde, ich bin zurück. Oh, okay, der ist futsch. Das Schwert könnte auch stärker werden, wa? Könnte auch stärker sein, warte mal. Aber was ist mit dir, du freches Ding, ey. Da kommt plötzlich einiges auf uns zu. Ein gepanzerter. Oh, das ist nicht gut. Das habe ich noch nie gesehen. Ein gepanzerter Silberner. So, Panzerung wäre weg. Er hat ein fettes Schwert dabei. Haben wir noch so eine Irrknospe? Nur noch eine. Nee, dann machen wir es nicht so. Dann mache ich es lieber so. Du hast mal ganz kurz Pause.
Immer schön in den Arsch. Wow. Junge, Junge. Der Schwarz haut ja ordentlich rein. Und noch der Schild ist kaputt. Kein Problem, ich habe noch genug Schilde. Ich bin nur gerade ein bisschen zu faul, um das Risiko einzugehen. Was hat denn der für eine Waffe, ey? Das ist eigentlich nur ein Königszweihänder. Ein Königszweihänder ist jetzt eigentlich nicht so stark. Eine Baseball von 14. Das Maserschwert hält immer noch. Sehr gut, sehr gut. Okay, also der Ausflug hierhin, der war natürlich jetzt nicht unbedingt notwendig. Das war jetzt mehr eine Vorführung für das Maserschwert selber. Ich muss zugeben, Test bestanden. Oh, mit einem neuen Schild. Toll. So, wir sind mit 52 Minuten vorhin, das reicht eigentlich auch. Gucken wir ganz kurz, was es hier noch gibt. Okay, natürlich hier noch ein bisschen entzünden können. Das würde natürlich auch ein bisschen mehr Spaß machen. Das Marsschwert fusionieren so gut funktioniert, doch jetzt auch nie erwartet, hey. Junge, Junge. Mhm. Ah, da oben hat er gesucht. Zum Teil ganz stabil. Mhm. Mhm. Ist jemand gefangen worden? Ein Hinox-Hammer. Ungewöhnlich hohe Angriffspower. Ja, ich weiß, ich habe das Teil, seien wir ehrlich, ich nutze die Dinge sowieso in der Form nie. Ja? Diese Atemwaffen. Das ist einfach nicht so mein Stil, sag ich jetzt mal so. Ich will hier raus, ja, du kommst gleich raus. Ich will aber noch ein bisschen umgucken. Okay, krass, gibt es in Story sowas dabei? Ein Holzschild, was ist denn das für eine krasse Waffe? Nach Morgenstern mäßig. Stachelkugelhammer. Achso, hier. Sind aber beim gewöhnlichen Stock. Ja, jetzt generell gesagt, eigentlich noch cool, weil ich natürlich eine Stachelkugel dran habe. Die würde ich vielleicht wieder wegnehmen und was anderes draufzimmern, weil eine Holzwaffe ist vor allem, wenn ich irgendwie mal Stromprobleme hätte. Ganz praktisch. Zwei Händer behalte ich jetzt mal also so einen Teil. Wir haben zwei Dinger mit Königsschwert, das heißt ich lege den mal ab. Nehme dafür den hier. Nein, der falsche Waffe mitgenommen. Den hier ab. Nehme gar zwei Händer damit. Genau. Und dann würde ich jetzt den schon mal hier haben. So, Kumpel, ich hole dir da gleich raus. Vielleicht schwarzes Bockwurfshorn oder wieder das Ding. Da ist so viele dabei.
Genau. Dann habe ich jetzt auch eine starke Waffe, wenn ich halt wirklich mal... Jo. Quasi Probleme habe. Nein. Starke Waffe, wenn ich halt wirklich mal in Stromsituationen so bin. Also mit Masterschwert, die Stärke von dem Teil irritiert mich ein bisschen. Klar, da silberne Bockblindenhorn drauf. Weil es auch viel Power macht. Das sieht zwar kacke aus, aber es hat viel Power. Ist trotzdem crazy. So, ich will hier raus. So. Erledigt. Danke vielmals, Mann, ich bin gerettet. Weiter so ein bekanntes Phänomen des Blutmonds sprechen. Mhm. Ja, kennen wir. Mhm. Da ist der Blutmond. Sind wir neue Monster? Ich bin zu nahe gekommen, die haben mich gefangen genommen. Ist doch alles kacke, Mann. Danke, Mann. Wow. Junge, nicht übertreiben, ja. Cool. Ist ein schöner Abschluss für diese Folge, liebe Freunde. Okidoki. Ja, würde mal sagen. Vielen Dank fürs Zusehen. In der nächsten Folge will ich dann, wie bereits erwähnt, vermutlich mich ein bisschen im Wald der Crocs noch umgucken, auch wegen der Schreine. Ich will mich aber auch noch ein bisschen vorbereiten, weil mein primäres Ziel, irgendwann der Hangel steht, weil mein primäres Ziel ist eigentlich jetzt auch mal unsere Rüstung abzugraden. Wir haben gesehen, wir kriegen vor allem den silbernen Gegnern noch sehr viel Damage. Und wir werden künftig wieder starken Gegner widmen. Das heißt, ich werde mich offscreen mal ein bisschen schlau machen bezüglich Zelda. Oder Weißdrachen besser gesagt. Wie kriege ich da von ihnen die Schuppe? Oder vielleicht auch andere Materialien von ihr. Muss also ein bisschen recherchieren. Wie findet man sie am besten? Sowas in der Art. Ein bisschen herumexperimentieren. Und dann eben Wald der Crocs vor allem machen. Dann ein bisschen gucken mit Schreien generell. Oder gehen wir schon zu den Zoras. Das wäre eigentlich so meine nächsten Pläne für die nächsten Folgen. Und eben, wir haben endlich das Master-Schwert. Ich kann es immer kaum glauben. Das sieht zwar jetzt cool aus. Sieht eigentlich hier tagebuchtechnisch aus. Eben noch das, ja. Genau. Cool sind unsere Pläne. Ja, ein guter Teil ist eh wieder vorbei. Aber ja, machen wir das so, Freunde. Und ich sage an der Stelle vielen, vielen Dank fürs Zusehen. Und bis zum nächsten Mal zurück bei The Legend of Zelda. Tears of the Kingdom und so wieder lang dem Master-Schwert. Und hoffentlich noch viele, viele mehr. Ja, jetzt wird bloß eine Direktenrüstung, war. Die komplettieren, dann wäre alles geil. Bis zum nächsten Mal und tschüss.